Zusammen und willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal WeFi. Heute werden wieder Schildkröten umgeschmissen, Bomben in die Luft gejagt, Bananen liegen gelassen. Wenn du nicht bereits im Titel gelesen hast, spätestens jetzt weißt du, was wir gamen. Genau, Mario Kart 8, die Schlacht. Ein richtig geiles Game. Ich freue mich wieder richtig drauf, um das mit euch da zusammen zu zocken. Und weil ich so eine Spannung drauf habe und ihr auch sicher nicht länger warten, starten wir direkt mit der ersten Schlacht. Unsere erste Schlacht findet natürlich am Wetter entsprechend im Winter statt. Und ich habe jetzt wegen dem den Start verpasst. Aber egal, wenigstens keine richtige Explosionsfehlstart, was mir sonst immer passiert. Jetzt haben wir das Bömmeli, da kommt ein Gegner hinter werfen und hoffen. Wieso braucht das so lang? Es ist schon bald eine Minute gespielt und jetzt holen wir uns nicht den ersten Punkt. Wieso nicht? Ich glaube, die werden alle unserer Baby Peach aus dem Weg gehen. Ich finde keinen Gegner. Das ist so ein richtig langweiliges Rennen. Jetzt haben wir einen, kommt, die tätschen wir, nein. Wohl, wir haben einen Punkt geholt. Zum Glück wenigstens ein Punkt. Hey. Da, Punkt holen, Punkt holen. Jawohl! Abgewehrt und sogar noch einen Punkt geholt. Yes! Die letzten paar Sekunden laufen. Da haben wir noch einen. Komm, holen wir den Punkt. Jawohl! Wir holen uns noch einen Punkt in den letzten paar Sekunden. Yes! So geil. Alle Ballone haben wir noch und sechs Punkte. Das heißt, wir sind nach der ersten Runde bereits schon in Führung. Zweite Runde und hoffentlich können wir mit der Baby Peach unsere Gegner wieder so richtig abschlachten da bei Mario Kart 8, die Schlacht, und der Start, der sitzt. Meine Güte, was ist schon bei mir los, ey? Ich kriege die Stärke ja richtig geil her, ey. Jetzt habe ich irgendwas einen Punkt geholt. Jetzt. So geil. Es läuft richtig für uns. So, da vorne haben wir einen. Komm, die tätschen wir jetzt. Die tätschen wir jetzt. Jawohl, wir tätschen wirklich. Und gerade der nächste noch. Jawohl, nein! Jetzt haben wir doch den zweimal tätschen, dann verwischt sie es auch noch. Da verfolgen da einer schon die ganze Zeit. Komm. Und jetzt. Nein! Ich verfolge da einen und dann werden wir abgeschossen und gerade rein noch und schon fertig! Nein! Was ist das jetzt gewesen, hey? Aber ich glaube, wir bleiben aktuell trotzdem auf dem ersten Platz. Jawohl, ganz knapp mit einem Punkt. Also das letzte Rennen, das jetzt kommt, ist die große Entscheidung, die wird fallen. Die Frage ist nur, fällt die Entscheidung zu unserer Gunsten oder eben doch nicht? Kriege ich oder den perfekten Start her oder nicht? Nein, ich mache natürlich einen Fehlstart, der darf einfach nie fehlen bei mir. Und wir kassieren gerade die erste scheiß freaking Schildkröte. Erste Runde so geil, zweite Runde, naja, eher weniger gut. Und jetzt die letzte Runde, die entscheidende Runde, läuft gerade richtig scheiße. So, Schildkröte und bam, jawohl! Wir haben wieder einen weiteren Punkt geholt, aber wir müssen hier extrem aufpassen. Oh, jetzt haben wir perfekt einen vor uns, nur noch ein Schildkröte, ein Ballon und wir tätschen weg, jawohl, es läuft wieder. Wieder jemand, der uns einfach reinfährt. So geil. Jetzt läuft, ich meine, Pech, aber jetzt läuft es richtig geil. Was sagen wir eigentlich zum Fahrzeug, wo unsere geile Baby Peach hat? Aber jetzt haben wir noch einen Gegner für uns. Komm, bam, bam, bam. Haben wir ihn auch verrutscht? Ich glaube schon, weil wir haben ja. Ah, egal. Wir haben einfach einen scheiß Ballon verloren. Das regt mich auf. Wenn der Bumerang verwutschen wir so weit vor ich komme. Nein. Da, oh, jetzt haben wir gerade ein paar von uns Bumerang. Das ist der Schuss vom Jahrtausend gewesen. Meine Fresse, da haben wir gerade drei Punkte abgeholt. Brutale, brutal. Die letzten paar Sekunden laufen, holen wir einen Punkt. Jawohl, wir holen wieder in den letzten paar Sekunden einen Punkt. Und da ist das Spiel fertig. Wir überleben und haben ganze 11 Punkte geholt. Richtig geil. Was für eine letzte Runde. Schlecht angefangen und dann haben wir einfach alle so richtig vernichtet. Brutalstens haben wir unsere Gegner abgefertigt. Ganze 10 und 10 Punkte Vorsprung haben wir auf dem zweiten Platz. Einfach nur geil. Das hat richtig Spaß gemacht. Ich hoffe, euch hat es auch Spaß gemacht. Und ihr zeigt mir das mit einem Daumen nach oben zu dem Video, denn wir sind jetzt am Ende angekommen. Ich bin somit draußen. Danke euch allen nochmal fürs Zuschauen und wünsche euch auch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao.